Im Sommer war das Gras so tief, dass jeder Wind daran vorüberlief. Ich habe da dein Blut gespürt und wie es heiß zu mir herüberrann. Du hast nur leise mein Gesicht berührt. Da starb er einfach hin, der starke Mann, weil's solche Liebe nicht mehr gibt. Ich hab mich in dein rotes Haar verliebt. Im Feld den ganzen Sommer war der rote Mond so rot, nicht wie dein Haar. Jetzt wird es abgemäht, das Gras, die bunten Blumen welken auch dahin. Und wenn der rote Mond so bleich geworden ist, dann hat es keinen Sinn, dass es noch weiße Wolken gibt. Ich hab mich in dein rotes Haar verliebt. Du sagst, dass es bald Kinder gibt, wenn man sich in dein rotes Haar verliebt. So rot wie Mond, so weiß wie Schnee. Im Herbst, da kehren viele Kinder ein. Warum soll's auch bei uns nicht sein? Du bleibst im Winter auch mein rotes Reh, und wenn es tausend schönere gibt. Ich hab mich in dein rotes Haar verliebt. Am Abend standen alle Bäume grau und krank im Wald herum, weil in dem Wiesengrund der Tag ertrank. Du aber warfst die Kleider fort vom Leib und hast ein weißes Licht mir angezündet, Abendweib mit Wurzelhaar und Tiergesicht. Und immer werden meine Augen hell und weit, wenn in dem Wald der weiße Mond erscheint. Die Bäume wuchsen in den Mai hinein und wollten nicht mehr grau und einsam sein. Ich aber weiß nicht, wo du weilen magst. Ich weiß nur, wie du hautnackt heiß an meinem Munde lagst, und über uns der Mond zog seinen Kreis die lange Nacht und hat mich krank gemacht. Ich bin nach deinem roten Mund so krank, der sich an meinem Blut betrank. Das werd ich manche Nacht im Wald noch wissen. Du, warum kommst du nicht mehr zurück im weißen Kleid? Bald bin ich alt und wie die Bäume krank und leer, und könnte sein wie einst im weißen Licht dein Nachtgemahl mit Wurzelhaar und Tiergesicht.